Ich liebe Wuppertal, weil ich erstens hier geboren bin. Meine Tochter ist hier geboren. Ich habe meine Frau in Wuppertal kennengelernt. Meine Frau hat mir auch nur einen Sohn dabei geschenkt. Ich liebe Wuppertal, weil ich mich hier wohlfühle. Ich liebe Wuppertal unter anderem, weil Wuppertal immer nur aus 60 Prozent Wald besteht. Ich liebe Wuppertal, die Südhöhen, weil ich mich da auch sehr wohlfühle. Und ich liebe in Wuppertal vor allen Dingen die Erholungsstraße. Ich liebe Wuppertal.